Ich schwöre so, niemand von euch hat so viel Weihnachtsdeko wie mir. Meine Mama ist obsessed. Ich beweise euch. Wir fangen vor der Haustüre an. Da hat so Dinger. Wir haben da einen ganzen Christbaum, einen ganzen Kranz. Da oben hat es auch noch Sachen. Da hat es einen Samichlaus, da hat es eine ganze Deko. Da ein Willkommensschild. Das sind alle Weihnachtskärtchen, die ich bekommen habe. Und das hier hinten ist ein Christbaum. Das hat wahrscheinlich jeder. Dann da hinten. Das sind Kuscheltiere, die Das ist ich von meinen krank. Kindern gehört habe. Das muss man jedes Jahr wieder aufstellen. Warte, darf ich noch schnell eine Show machen? Chipmunks vom Sedi. Chipmunks. Dann da oben sind meine herzigen Kinder mit so einem Käppli. Da haben wir noch die Style, da haben wir den Sedi, da haben wir die Joel. Du hast ja sogar eine oben Deko, Alter. Das hat mir der Sedi auf die Weihnacht gemacht, ist das nicht herzig? Da hast du auch. Couch mit dem Elf, der ist ganz wichtig. Da oben hat sie auch Ja, Schmuck. da habe ich Da. Bilder. Du hast ja da oben überall. Sogar Küssis. Was mega wichtig ist, ist mein Ikea-Tisch. Da kann man so eine Schublade aufmachen und dann kann man das rein. Das ist krank. Da hast du noch einen Weihnachtsstern. Da oben hat es auch noch ganz viele Sachen. Da hinten geht es auch weiter. Das ist der Tisch. Dann da hinten geht es weiter. Der 3D-Adventskalender hat mein Mann für mich gebaut, als wir frisch verliebt waren. Oh. Das Ding ist, es war noch nicht alles gewesen. Draussen geht es noch weiter. Da siehst du so die Lichterkette, da siehst du die Schneeflocken. Unser Gartenhäuschen, das ist unsere Mauer mit den Tierchen. Balkongeländer, ein bisschen dekoriert. Da oben hat es einen Samichlaus. Sehr dezent. Das ist so krank.